Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Folge Modern Warfare 2 Multiplayer zusammen mit Mjöno. Ja, hallo. Beziehungsweise King Nick. 1, 2, 3. Wenigstens nicht XXX, gell, Jano? Richtig. Easy, und wir spielen hier wieder Team Deathmatch. Nächstes Mal spielen wir dann auch etwas anderes. Was auf Terminal? Ja, Terminal. Nein. Spielen auch Mo? Karachi. Nein, Terminal. Karachi. Bei mir ist Karachi. LOL, wir sind ja nicht gleicher Server! Was? Ich bin rausgeflogen, warte, ich kann dir Nacht joinen. Nein, er ist frei. Voll. LOL, jetzt nicht. Warte schau. Kann dir nachher joinen? Wir sind nicht im Hä, aber Ich sind Aufnahme Ah, fertig.